أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر وإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين आयत का तर्जुमा है कि बस अल्लाह की ख़ास रहमत की वजह से lautet: Aufgrund Allahs besonderer Barmherzigkeit bist du milde zu ihnen geworden, und wärest du schroff, hartherzig gewesen, sie wären gewiss um dich herum geflohen. So verzeih ihnen und erbitte Vergebung für sie, und für jede wichtige Sache ziehe sie zu Rate. Wenn du aber dich entschieden hast, dann setze dein Vertrauen auf Allah. Wahrlich, Allah liebt die auf ihm Vertrauenden. In diesen Tagen finden in einigen Ländern die Majalis Shura statt, also die beratenden Versammlungen. In einigen Ländern fanden sie bereits statt, in einigen finden sie diese Woche statt und einige in der kommenden Woche. In Deutschland beginnt die Majlis Shura heute, genauso in vielen weiteren Ländern. Die Majlis Shura der UK Jamaat findet nächste Woche statt. Nebst dieser werden auch viele weitere Länder dabei sein. Auf die Wichtigkeit der Shura und die Verantwortung der Vertreter habe ich bereits zuvor in den Ansprachen hingewiesen. Doch da dies noch einige Jahre her ist, empfand ich es als angemessen, heute wieder die Gebote Allahs, das Beispiel des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und die Tradition und Vorgehensweise der Jamaat diesbezüglich darzulegen. Auch die Shura-Mitglieder, deren Shura-Versammlung bereits stattfand, können von diesen Sachen Nutzen ziehen, die die Mitglieder der Shura sich hinsichtlich der Verantwortung der Shura-Mitglieder merken sollten. Manche Aufgaben der Mitglieder beginnen erst nach dem Vorschlag der Majlis Shura und deren Beschluss durch den Kalifen der Zeit. Die Umsetzung dieser und das Beitragen seines eigenen Teils ist Pflicht jedes Mitglieds der Shura. Bevor ich an diese Pflichten erinnere, werde ich einige Sachen im Hinblick des Verses erwähnen, den ich rezitiert habe. Und ich werde das Vorbild und die Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erwähnen. In diesem Vers, wo bestätigt wird, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam
durch die besondere Barmherzigkeit Allahs ein besonders weiches Herz für seine Gefolgschaft hatte, da hat Allah, der Barmherzige, uns auch darauf aufmerksam gemacht, dass diejenigen, die damit beauftragt sind, die Aufgabe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam fortzuführen und dann nach den Prophezeiungen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Dienst des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Mission des verheißenen Messias und Mahdi zu vollenden. Es ist auch ihre Aufgabe, dass sie mit Liebe und Sanftmut arbeiten. Allah, der Allmächtige, sagt: Wenn ihr keine Güte zeigt und hartherzig seid und schnell wütend werdet, dann werden sich diese Menschen entfernen. Allah, der Allmächtige, befiehlt uns, um Vergebung und Erbarmen zu bitten. Genauso befiehlt er uns zu beratschlagen. In Anbetracht dieser Regeln und dieser Lehre findet die Majalis al-Shura statt. Wie der Name bereits andeutet, ist es eine Versammlung für Ratschläge und Vorschläge, nicht für das Treffen von Entscheidungen. Deswegen heißt es, die Entscheidungen, die von den Ratschlägen und Vorschlägen du triffst, befolgt dann diese mit dem Vertrauen in Allah, dem Allmächtigen. Und wenn man Allah, den Allmächtigen, vertraut, dann wird Allah, der Allmächtige, zahlreiche, segensreiche Ergebnisse liefern. Das beste Beispiel für das Vertrauen sehen wir in der Person des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bekam in sehr vielen Angelegenheiten persönlich Rechtleitung von Allah, dem Allmächtigen. Aber besonders in diesen Angelegenheiten bat er um wichtige Ratschläge und Vorschläge, in denen er keine deutlichen Gebote von Allah, dem Allmächtigen, erhielt. Und sein Handeln und dieses Gottesgebot ist vorhanden, um uns zu verdeutlichen, wie der Umgang der Amtsinhaber mit den Jamaat-Mitgliedern sein sollte und dass wir im gegenseitigen Austausch von Ratschlägen arbeiten sollten. Es ist die Güte Allahs, dass die Jamaat Ahmadiyya mit dem Khilafat gesegnet wurde. Deshalb erkundigt sich auch der Kalif gemäß dem Willen Allahs und der Sunna, der Praxis des Propheten, nach den Vorschlägen der ganzen Jamaat, welche weltweit verbreitet sind. Es ist nichts darin auszusetzen, dass wenn Allah es wollte, und es ist kein Zweifel darin, dass wenn Allah es wollte, er den Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam in allem recht geleitet hätte. Doch der Befehl Gottes an den Propheten sallallahu alaihi wasallam, sich in bestimmten Situationen Ratschläge einzuholen, diente in Wahrheit als Rechtleitung für uns, sodass wir auf dem richtigen Wege bleiben und gemeinschaftlich und harmonisch miteinander arbeiten. Und auch, um die Umma als Vereinigung zu stärken. Dies wird von einer Überlieferung deutlich. Hazrat Ibn Abbas berichtet, dass als der Vers offenbart wurde, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Dieser Vers: Und für jede wichtige Sache ziehe sie zu Rate,
sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, selbst wenn Allah und sein Gesandter unabhängig von ihnen sind, dennoch hat Allah, der Allmächtige, diese zu einer Quelle der Gnade für meine Gefolgschaft gemacht. Also wer unter ihnen Rat von sich gibt, der wird nicht der Rechtleitung beraubt bleiben, und wer keinen Rat gibt, der wird von Schmach nicht verschont bleiben. Wie auch immer, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war und ist von diesen Ratschlägen unabhängig. Doch trotzdem fragte er nach Ratschlägen und Vorschlägen, damit er vor der Gefolgschaft das Beispiel an den Tag legt, von dem die Umma immer von der Gnade Allahs des Allmächtigen teilhat und immer auf den Wegen der Rechtleitung wandert und vor Schmach geschützt bleibt. Dies ist die spezielle Gnade Allahs des Allmächtigen uns gegenüber, dass das System der Schura heutzutage unter uns bestehend ist. Also, jeder Ahmadi im Generellen und insbesondere jedes Mitglied der Schura sollte dies schätzend Allah dem Allmächtigen Dankbarkeit erweisen, dass er für uns die Mittel zur Rechtleitung geschaffen hat. Zu welchen Angelegenheiten der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Ratschlag einholte und wie seine Art und Weise des Einholens des Rates war, was wir darüber aus der Geschichte erfahren, erwähne ich nun. Diese Vorgehensweise haben die Khulafai Rashidin beibehalten. Zur heutigen Zeit hat auch der verheißene Messias al-Islam gemäß diesem gehandelt. Für gewöhnlich sehen wir 3 Wege der Beratung. Der eine war der, dass wenn eine Sache Beratung benötigte, dann verkündete eine Person, dass sich die Menschen versammeln sollen. Dann versammelten sich alle. Die Entscheidung über die zu beratende Sache, den Rat, fällte dann der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam bzw. die Kalifen. Nach dieser Beratung ist dies unser Entschluss. So wird dies umgesetzt. Zu der Zeit auch, wenn sich Menschen aus den Stämmen versammelten, es kamen eine Menge zusammen, so gab nur der Vorsitzende oder Amir den Rat, weil es ein hierarchisches System war. Sie hatten einen Stellvertreter. Die Menschen haben dies herzlich befürwortet, dass unser Vorsitzender oder Amir in unserem Namen einen Ratschlag gibt. Wenn jemand entgegen dieser Tradition durch Aufdringlichkeit seinen Rat äußerte, dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, sag deinem Vertreter oder Amir, dass er nach vorne kommen und seinen Rat äußern soll. Dein Rat hat in der Form keinen Wert. Dies war eine Form. Die zweite Form war, dass er diejenigen zusammenrief, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam für diesen Rat als qualifiziert ansah. Üblicherweise wurden nicht alle gerufen. Er ließ sich von der kleinen Gemeinschaft beraten. Der dritte Weg war, dass wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dachte, dass 2 Leute nicht gemeinsam sitzen sollten, er sich mit einzelnen Personen beriet. Erst rief er den einen für die Beratung zu sich, dann den anderen. Jedenfalls hatte der Prophet sallallahu alaihi wasallam 3 Wege, um sich zu beraten, und auch die 4 rechtgeleiteten Kalifen ließen sich so beraten. Es gibt sehr viele Beispiele, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sich beraten ließ. Es gibt eine Begebenheit der Beratung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. In einer Überlieferung steht, dass Hazrat Muaz bin Jabal berichtet, dass ich niemanden gesehen habe, der mehr sich beraten ließ, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam.
von seinen Gefährten. Und dies zeigt, dass wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam auf solch eine Art und Weise sich beraten ließ, wie sehr wir dies umsetzen sollten. Ich erzähle Ihnen eine Begebenheit der Beratung des heiligen Propheten. In einer Überlieferung steht, dass Hazrat Muaz bin Jabal berichtet, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam den Beschluss zog, mich nach Jemen zu entsenden, ließ er sich von einigen Gefährten beraten. Unter ihnen waren Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Talha, Hazrat Zubair und viele weitere Gefährten. Hazrat Abu Bakr sagte, hätte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns nicht nach unseren Meinungen gefragt, so hätten wir nichts gesagt. Daraufhin sagte der heilige Prophet, bei all jenen Angelegenheiten, die ich nicht offenbart bekomme, bin ich genau wie ihr. Hazrat Muaz sagt weiter, gemäß der Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass wir ihn beratschlagen sollen, holte er die Meinungen ein und jede Person präsentierte seinen Vorschlag. Danach sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, Muaz, sag du, was ist deine Meinung darüber? Ich antwortete, ich hege dieselbe Meinung wie die von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Die Äußerung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam spiegelt seine Demut und Bescheidenheit wider und auch die Wichtigkeit von Beratschlagung. Zusätzlich ist es für uns ein hervorragendes Beispiel dafür, welche Bedeutung die Beratschlagungen geben sollten. Das Beispiel der Gefährten zeigt uns, dass als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sie anwies, ihre Vorschläge zu geben, so gaben sie diese voller Gottesfurcht und aufgrund ihrer Kompetenz und Erfahrung. Als nach der Auswanderung nach Medina die Ungläubigen von Mekka Versuche unternahmen, um den Frieden und die Sicherheit der Muslime zu zerstören, beratschlagte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, um dem entgegenzuwirken. Dabei wurde die Meinung der Anführer der Ansar und die Anführer der Muhajirin eingeholt. Mit den Ratschlägen und dem Einverständnis der Anführer der Ansar und Muhajirin machte er sich nach Badr auf. Die Anführer der Ansar zeigten während der Beratschlagung ein einzigartiges Vorbild von Rechtschaffenheit und Treue und legten einen Eid ab. Darüber zeigte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam äußerst erfreut und beruhigt. Aufgrund dessen, weil ein Ratschlag nicht nur bei einem Ratschlag bleibt, es ist die Umsetzung und das Verhalten der Ratschlaggebenden und ihr Eid, es als erstes umzusetzen. Wenn die Entschlossenheit nicht besteht, es auf die richtige Art umzusetzen, dann ist der Vorschlag sinnlos. Sodann haben wir gesehen, wie diese Gefährten auf dem Schlachtfeld von Badr ein praktisches Beispiel von Rechtschaffenheit und Treue an den Tag legten. Nachdem sie ihre Vorschläge gegeben hatten, kämpften sie mit ihrem Leben. Wo immer unsere Shura-Mitglieder sind, sollten sie beachten, dass sie, wenn sie einen Vorschlag einbringen, sich zunächst darauf vorbereiten müssen, dass wir uns nach der Entscheidung über diese Vorschläge richten werden oder das, was immer der Kalif der Zeit beschließt. So sind wir bereit, jedes Opfer zu erbringen, um als allererstes seinen Anweisungen zu folgen.
Erst wenn die eigenen praktischen Beispiele erbracht werden, werden auch die Mitglieder der Jamaat mit Freude und voller Opferbereitschaft sich präsentieren. Die Mitglieder der Shura sollten stets vor Augen halten, dass jeder Ahmadi einen Eid der Treue und Gehorsamkeit mit dem Khilafat hat. Das beste Beispiel hierfür müssen Amtsinhaber und Mitglieder der Shura sein. Sie wurden zu Mitgliedern jener Institution gemacht, die als Helfer der Institution des Khilafat und der Jamaat fungiert. Sie sollten wissen, dass der Kalif der Zeit die Praxis des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam umsetzend dem Gebot folgt, sich in wichtigen Glaubensangelegenheiten mit seiner Gemeinde zu beraten. So ist auch das Gebot, sanftmütig zu sein und zu bieten. Dieses Gebot gilt auch für diejenigen, die um Rat gefragt werden, dass sie mit reiner Absicht und Gottesfurcht ihren Ratschlag geben. Diejenigen, die Vorschläge machen, sollten immer wissen, dass ihre Ratschläge reine Absicht und voller Gottesfurcht sein sollten. So tragen sie eine immense Verantwortung, welchen Rang ihr Taqwa hat. Eine Überlieferung von Hazrat Ali radhiyallahu anhu erläutert, er sagte, Shawirul Fuqaha wal Abidin. Beratschlagt euch mit intellektuellen und betenden Menschen, also nicht mit jedem. Dies ist der Maßstab für die Vertreter. Hierbei ist auch eine Ermahnung für jene, die die Vertreter der Shura wählen. Es sollten von ihnen solche Menschen bestimmt werden, die Ratschläge geben können, besser im religiösen Wissen sind und auch einen guten Standard im Gottesdienst aufzeigen. Ich habe gesehen, dass wo immer nach dieser Norm Vertreter ausgewählt werden, ein deutlicher Unterschied bei ihren Ratschlägen zu anderen besteht. Dies ist auch die Verantwortung der Vertreter, dass wenn die Mitglieder der Jamaat aufgrund des Wohlwollens jemanden zu einem Vertreter der Shura gewählt haben, dann sollten diese auch diesen Vertrauensvorschuss erfüllen. In einem Tag oder in ein paar Wochen kann niemand die Tiefe des religiösen Wissens erlangen. Indes kann jeder das Taqwa ausübend ohne irgendeinen Vorteil bedacht Ratschläge geben. Genauso, wenn man sich vor Allah niederwirft, seine Unterstützung erfleht, also mit Gebeten, sollte jeder Vertreter dort, wo die beratende Versammlung stattfindet, seinen Ratschlag geben. Man sollte nicht von einer Ansprache eines Redners beeinflusst werden und ebenso sollte nicht auf Beziehungen oder Freundschaften geachtet werden, um die Ratschläge anderer anzunehmen. Ebenso sollte man nicht aufgrund von Furcht oder weil man auf jemanden besonders achten möchte, seine Meinung ändern. Vielmehr, wenn das Taqwa vor Augen führend und den Nutzen der Jamaat über die alle Dinge stellend die Meinung gesagt wird, nur dann wird man als Vertreter auch die Verantwortung auf die richtige Art erfüllen.
Es sollte stets bedacht werden, dass Allah den Zustand unserer Herzen kennt und jede unserer Handlungen auch sieht. Wenn man nicht so arbeitet, damit man sein Wohlgefallen erlangt, könnte es dazu kommen, dass man das Missfallen Gottes auf sich zieht. Dort, wo die Schura schon stattgefunden hat, sollten die Mitglieder der Schura auf diese Weise ihre Verantwortung erfüllen, dass sie das Versprechen abgeben, stets auf ihren spirituellen Zustand und den Zustand ihrer Handlungen vor Augen zu führen. Des Weiteren sollte die Anstrengung vorhanden sein, dass gemäß dem Taqwa versucht wird, das, was entschieden wurde, umzusetzen und auch umsetzen zu lassen. Wenn wir diesen Zustand in uns entwickeln, dann werden wir die Segnungen Allahs auf uns ziehen und unsere Entscheidungen werden die Segnungen enthalten. Andernfalls werden unser Zusammenkommen und die leidenschaftlichen Reden, die wir für unsere Meinung halten, sowie weltliche Versammlungen sein, bei denen das Taqwa fehlt. Es werden dann bisweilen solche Entscheidungen gefällt, die die Moral vernichten und gegen die Gebote Allahs gerichtet sind. Es wird ausschließlich die eigene Partei betrachtet. Manchmal ist es so, dass schnell die Ergebnisse solcher falschen Entscheidungen zutage treten, die den Frieden zerstören. Doch manchmal zeigen sich die Auswirkungen etwas später. Jedoch sind keine Segnungen darin enthalten. Kurzum, solche Entscheidungen, die gegen die Gebote und die Gesetze Allahs sind, führen dazu, dass Völker zugrunde gehen. Daher sollten wir die Zustände der weltzugewandten Menschen betrachten, stets auf unsere Zustände achten. Wie ich bereits sagte, werden die Vorschläge der Vertreter der Schura vor dem Kalifen der Zeit vorgelegt. Die Schura wird ebenfalls nach der Anweisung des Kalifen berufen. Daher sollte man stets bedenken, dass die Majlis Schura die unterstützende Institution der Schura ist. Daher hat sie in der Jamaat nach dem Khilafat eine immense Bedeutung. Jedes Mitglied, welches für die Schura gewählt wurde, ist ein Mitglied für ein Jahr. Diese Bedeutung sollte stets vor Augen geführt werden. Durch die Agenda und die Vorschläge der Schura erfährt der Kalif der Zeit auch die Probleme der unterschiedlichen Länder. Und durch die verschiedenen Vorschläge, die kommen, ergibt sich auch ein Leitfaden für die Lösung dieser Probleme. Bisweilen werden bestimmte Punkte nicht im Detail angegeben. Oder die Mitglieder der Schura erfahren davon nicht. Daher fügen die Kalifen auch diese Punkte in den Leitfaden hinzu. An manchen Orten wende ich auch diese Methode an. Jedes Mitglied der Schura sollte vollständiges Wissen darüber haben, dass es eine besondere Wichtigkeit hat. Diese Bedeutung herrscht nicht nur diese 3 Tage, sondern ist für das gesamte Jahr bedeutend. Jedes Mitglied der Schura sollte versuchen und es als verpflichtend erachten, jeglichen Entschlüssen der Majlis Schura gegenüber gehorsam zu sein und praktisch umzusetzen. Wenn dies geschieht, kann die Jamaat erfolgreich voranschreiten, die Entschlüsse erfolgreich in die Tat umsetzen.
Wir können als Helfer für den verheißenen Messias sallallahu dienen, dem die Aufgabe der Rechtsleitung übertragen wurde. Wenn dies nicht geschieht, ist es sinnlos, ein Mitglied der Schura zu sein. Hier sollte auch erwähnt werden, dass in der Regel die Schura weltweit unter der Aufsicht des Amirs abgehalten wird. Manchmal verwenden Mitglieder bei Äußerung eines Vorschlags im Bann der Emotionen eine Sprache, die gegen die Würde der Schura entspricht. Als erstes sollten die Mitglieder bei der Äußerung ihrer Meinung nicht ihre Eloquenz zum Ausdruck bringen oder ihre Fassung verlierend eine Ansprache halten, sondern in angemessenen Worten ihre Meinung äußern. Manchmal verwenden die vorschlaggebenden Personen solche Worte, die von den Amtsinhabern der nationalen Amla oder vom Amir, unter dessen Aufsicht die Schura stattfindet, direkt oder indirekt als verbaler Angriff verstanden werden. Manchmal wird diese Person dann vom Vorsitzenden der Schura auf eine harte Art und Weise gestoppt. Auch die Umara müssen hier Beherrschung bewahren. Sie sollten diesen Gedanken hegen, dass der Vorschlaggebende seinen Vorschlag für die Besserung der Jamaat und aus einem Schmerz heraus äußert. Wenn harte Worte verwendet wurden oder solche Worte verwendet wurden, die gegen die Würde der Schura entsprechen, sollte man diese Personen sanft stoppen. Es sollte nicht ein solches Verhalten an den Tag gelegt werden, durch welchen hervorgeht, dass der Vorsitzende der Schura die Äußerung als einen persönlichen Angriff vernommen hat. Vor allem in den Debatten um das Budget wird es häufig emotional. Gerade in solchen Situationen sollten der Vorsitzende der Schura und der zuständige Sekretär, in dem Fall der Sekretär Mal, mit Geduld die Äußerung anhören und dann mit Geduld antworten und die einzelnen Posten wie Einnahmen und Ausgaben im Budget erläutern. Die vorschlaggebende Person äußert seine Meinung zum Nutzen der Jamaat, deshalb sollte keine böswillige Absicht unterstellt werden. Genauso kommt es in anderen Thematiken manchmal zu unnötigen Diskussionen, in denen sich die Organisatoren und die Mitglieder verfangen oder sie werden so still, als hätten sie Angst vor den Organisatoren. Auch solche Mitglieder werden ihrer Treuhandschaft nicht gerecht. Bedenkt stets, dass die Mitglieder der Schura deshalb von den Gemeindemitgliedern gewählt wurden, damit sie der Vertretung und der Treuhandschaft gerecht werden. Hier sollte keine Angst herrschen oder Furcht vor irgendjemandem da sein. Bedenkt, dass die Mitglieder euch gemäß dem Vers „Gebt die Treuhandschaft jenen unter euch, die ihrer würdig sind“, gewählt haben. Auch der Kalif ist in dieser Annahme, dass die Mitglieder ihre Stimme diesem Vers entsprechend jener Personen gewählt haben, die ihrer würdig sind. Wenn die Mitglieder der Schura dieses Recht nicht erfüllen, dann verlieren sie nicht nur das Vertrauen der Gemeindemitglieder, sondern versuchen auch den Kalifen der Zeit zu betrügen. Doch hier gibt es auch eine andere Möglichkeit. Manche Mitglieder wurden nicht im Sinne der Gottesfurcht gewählt.
Aufgrund von Verwandtschaften oder Freunden werden manche Mitglieder gewählt. Jene, die so gewählt haben, haben sich der Sünde bezichtigt. Wenn sie das Recht nicht erfüllt haben, sollten sie das Istighfar tätigen. Doch jene Mitglieder der Schura und auch die Amtsinhaber, die zur Schura gewählt worden sind, beziehungsweise bestimmt worden sind und noch nicht diesen spirituellen und praktischen Rang erlangt haben, den sie haben sollten, sollten sie nun das Istighfar betend, in sich eine positive Veränderung herbeiführend und das Taqwa vor Augen haltend versuchen, der Treuhandschaft gerecht zu werden. Wenn diese Anstrengung vorhanden ist, wird man nicht nur das Wohlgefallen Allahs erlangen, sondern auch Helfer der Mission des verheißenen Messias al-Islam sein und den spirituellen und praktischen Rang verbessern. Wie ich bereits erwähnt habe, ist man für ein Jahr ein Shura-Mitglied. Und in dieser Zeit muss man mit den Organisatoren kooperieren und die Entschlüsse selbst in die Tat umsetzen und dafür sorgen, dass sie in die Tat umgesetzt werden. Um das zu erreichen, werfen sie stets einen Blick darauf, ob in ihrer Jamaat dies umgesetzt wird oder nicht. Und wird danach gehandelt, wie der Kalif der Zeit entschieden hatte? So müssen sie auf diese Weise zu den Helfern des Kalifen werden. Manchmal geht man in die Jamaat und sieht, wie die Entscheidungen der Faulheit der Amtsträger zu Opfer fallen. Die Entscheidungen, die gefällt werden, danach wird nicht gehandelt. So ist es die Aufgabe der Vertreter, in solch einer Situation die Mitglieder der Gemeinde darauf hinzuweisen. Es ist ebenfalls die Aufgabe der Amtsträger, auf ihre Verantwortungen hinzuweisen. Und wenn auch dann dem keine Aufmerksamkeit geschenkt wird und gemäß diesem Vorschlag nicht gebührend gehandelt wird, wie es denn geschehen sollte, dann schreiben Sie der Zentrale. Es ist nicht nur die Aufgabe der Amtsträger, dass sie nur auf die Arbeit ihrer Abteilung achten, sondern ebenfalls auf die Vorschläge der Schura und die Entscheidungen durch den Kalifen der Zeit achten und ob diese befolgt werden oder nicht. Sollte dies auch ernst genommen werden, sei es Ihre Abteilung oder die eines anderen, und den zuständigen Amtsträger oder Amir sollte man darauf hinweisen. Und diese Sache sollte auch in der Amla zur Geltung kommen. Denn sonst sind dies solche Amtsträger und solche Vertreter, die nicht das Recht ihres Vertrauenspfandes erfüllen. Jene, die Ausreden bringen, werden in dieser Welt bewahrt bleiben. Indes sollte man nicht vergessen, dass keine Sache vor Allah verborgen ist. Und jener ist es, der über die Erfüllung des Vertrauenspfandes fragen wird. So ist es ein Punkt, über den besonders nachgedacht werden sollte. Wir sollten nicht darüber stolzieren, dass wir die Mitglieder des Schura sind oder Amtsträger sind. Jeder sollte über seine Verantwortung nachdenklich sein. Und wie ich bereits gesagt habe, dass wenn die Mitglieder der Schura die Jamaat zwar darauf hinweisen, aber dennoch nicht nach den Entscheidungen der Schura gehandelt wird und die Vertreter diese nochmal darauf hinweisen, aber diese trotzdem nicht danach handeln, so sollten sie die Zentrale informieren. Wenn die Amtsträger nicht danach handeln, dann wird die Zentrale informiert. Aber in der Regel sagen sie so etwas dann, wenn sie wegen persönlicher Fäden mit einem Amtsträger einen Konflikt haben. Das ist nicht der Weg der Gottesfurcht.
Wenn nach der Gottesfurcht gehandelt wird, jedes Mitglied und jeder Amtsträger gemäß den akzeptierten Vorschlägen der Schura handelt und versucht, dass die anderen danach handeln, so könnte dann niemals solch eine Situation entstehen, dass der Vorschlag dann nächstes Jahr oder dann nach 2 oder 3 Jahren nochmal kommt, um genehmigt zu werden. Wenn der Vorschlag erneut gegeben wird, bedeutet es, dass nicht vollkommen danach gehandelt wurde, wie es denn verlangt war, dass es so nicht umgesetzt wurde. Ist das eben jene Tat, wenn man nach Gottesfurcht handelt und sein Vertrauenspfand erfüllt? Ist das eben jene Tat, wenn man den Gehorsam gegenüber dem Khilafat erbringt und seinen Bund der Treue mit dem Khilafat erfüllt? Die Jamaats in einem Land senden ihre Zentrale nur dann solche Vorschläge, wenn sie sehen, dass nach diesen Sachen nicht gehandelt wird. Wenn danach gehandelt wird und auf jeder Ebene jede Gemeinde beaufsichtigt wird, inwiefern danach gehandelt wird, so könnten dann die Vorschläge nicht erneut kommen. Und noch müssten die nationalen Shuras diese Vorschläge mit dieser Fürbitte senden. Weil diese schon vor 1 oder 2 Jahren vorgelegt wurde, daher wird darum gebeten, diese nicht in der Shura vorzuschlagen. Wenn man diese Antwort schreibt, sollte das nationale Nizam dies in einem beschämenden Zustand schreiben. Es sollte schreiben, wir sind zutiefst darüber beschämt, dass wir nicht geschafft haben, es zu implementieren. Aber wir werden dieses Jahr danach handeln. Wenn wir dies nicht implementieren können, so werden wir Täter sein und verantwortlich sein und zu jenen Menschen zählen, die nicht das Recht ihres Vertrauenspfandes erfüllen. Sie sollten diese Worte schreiben. Und dann sollen sie schreiben, mit besonderer Demut fliehen wir um Gnade und bitten, dass dieser Vorschlag nicht dieses Jahr aufgenommen werden soll. Wenn sie es so machen, erst dann werden sie ein Gefühl der Verantwortung dafür haben. Zumindest werden die Organisation und die Vertreter diese Verantwortung haben, dass sie große Leitfaden entwickeln und dem Kalifen der Zeit vorliegen. Wir werden dies und jenes machen und danach handeln sie nicht. So sind diese verantwortlich dafür. Und sie fügen dem Vertrauen des Kalifen der Zeit einen Schaden zu. Nun, wo hier alle gemeinsam sich selbst prüfen sollen, so sollen auch vereinzelt die Amtsträger und Vertreter der Shura sich selbst prüfen und das Istighfar machen. Und dann sollen die Gründe schnell in Erfahrung gebracht werden, wieso nicht danach gehandelt wurde. Dies sind die Prüfungen, die das System der Jamaat auf den rechten Weg führen können. Denn sonst können nur Worte keinen Nutzen bringen. In den Nationen ist es notwendig, diese Überprüfungen abzuhalten, dass wenn einige aktiven Jamaats, wenn nicht 100%ig, dass sie dann zumindest nach 70 bis 80% der Vorschläge handeln und mit einer Liebe diese umsetzen. Und dadurch die Genehmigung des Kalifen der Zeit sie diesen Leitfaden bekommen haben und sie das Vertrauen des Kalifen der Zeit nicht verletzen wollen. Es sollte in Erfahrung gebracht werden, was für ein Eifer es ist, wonach in den Mitgliedern dieser Gemeinde dieser revolutionäre Gedanke vorherrscht. So sollten die Amtsträger dieser aktiven Gemeinden Meetings mit den Amtsträgern schwacher Gemeinden abhalten. Sogar mit den zentralen Amtsträgern sollen Meetings abgehalten werden. Und von ihren Erfahrungen soll profitiert werden. Wenn auch nur an einer Stelle eine Gemeinde aktiv ist und gemäß dem spirituellen und praktischen Leitfaden handelt, so kann sie 10 anderen Gemeinden durch das Teilen ihrer Herangehensweise Nutzen bringen. Es ist aber die Sache, die erst geschehen kann, wenn in der zentralen Organisation jeder Sekretär, Amtsinhaber und jedes Shura-Mitglied
seine Verantwortung mit Ehrlichkeit ausführen. Aus einigen Gemeinden und Ländern wurde das Fazit gezogen, was sehr hilfreich war, inwieweit die Beschlüsse der Schura der vergangenen 3 Jahre umgesetzt wurden und werden. Es werden hierfür 3-monatige Berichte an die Zentrale zugeschickt. Damit bildet sich in ihnen das Gefühl, dass wir nicht nur damit uns zufrieden geben, dass dieser Vorschlag bereits vor 2 Jahren präsentiert wurde und deshalb nicht erneut präsentiert wird. Sie müssen der Zentrale den Bericht schicken, inwieweit sie diesen Plan umsetzend ihre Ziele erreicht haben und dass weitere Bemühungen anstehen. So wird damit das Gefühl der Verantwortung in solchen Gemeinden gestärkt. Durch Lippenbekenntnisse können wir die Welt nicht erobern. Hierfür werden Taten benötigt. Wo einerseits eine gute strategische Planung notwendig ist, ist andererseits auch praktische Umsetzung notwendig. Es ist notwendig, den Rang der Gebete zu erhöhen. Wenn Amtsinhaber und Schura-Mitglieder sich darauf fokussieren, den Stand ihrer Gebiete zu verbessern und ihr Vorbild zeigend die Moschee erfüllen und füllen, dann würde sich die Anwesenheit in den Moscheen um ein 3- bis 4-faches erhöhen. Auch das sollte überprüft werden. Seine Handlungen, der liebevolle Umgang mit den Menschen, ihren Schmerz im eigenen Herzen tragen, für sich selbst und für sie zu beten und den Rang der Gehorsamkeit gegenüber dem Kalifen der Zeit zu erhöhen. Erst wenn dies zu der Besonderheit jeden Amtsinhabers und Schura-Mitgliedes wird, werden wir in der Jamaat einen revolutionären Wandel sehen. Eine große Arbeit lastet auf uns. Der Grund für die Entsendung des verheißenen Messias al-Islam und seine Mission ist keine gewöhnliche Arbeit. Die schönen Lehren des Islams auf der ganzen Welt verbreiten und die Welt dazu zu führen, den einen Gott anzubeten, benötigt eine stetige Anstrengung. In allen Ländern der Welt wird die Schura aus dem Grund veranstaltet, dass wir einerseits unseren Zustand verbessernd Planungen entstellen und andererseits solch revolutionäre Pläne entwerfen, um die Botschaft des einen Gottes zu verbreiten und die Menschheit unter dem Banner des heiligen Propheten zu einer Gefolgschaft zu bilden. Wir müssen immer vor Augen halten, dass finanzielle Mittel benötigt werden, um all diese Arbeiten umzusetzen. Deshalb soll Ihr Finanzplan derart erstellt werden, dass Sie mit geringem Budget großartige Arbeiten leisten. Der Großteil der Gemeindemitglieder ist arm und mittelständig. Deshalb sollte die Planung unserer Chanda-Einnahmen so außerordentlich gut sein, sodass wir mit so wenig Ausgaben wie möglich, so viel wie möglich den Glauben verbreiten und die Tabligh-Arbeit leisten. Diese Arbeit können wir erst dann bewerkstelligen, wenn wir die Wahrheit verstehend, unsere Verantwortungen und Treuhandschaft ausführen und den Dienst am Glauben als eine Gnade Gottes betrachten. Der verheißene Messias al-Islam sagt an einer Stelle über gottesfürchtige Handlung: Ja ayyuhallazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyiatikum. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih. O ihr Gläubigen, wenn ihr im Zustand der Gottesfurcht standhaft bleibt und für Allah im Attribut des Taqwas standhaft und fortwährend seid, sodann wird Gott einen Unterschied zwischen euch und den anderen machen. Der Unterschied wird sein, dass euch ein Licht gegeben wird, mit dem ihr alle eure Wege beläuft. Dieses Licht wird in euren Worten, Taten, Stärken und Sinnen sein, auch in eurem Verstand, und jede Überlegung wird dieses Licht sein.
in euren Augen, eurer Zunge, euren Ohren, euren Äußerungen und Taten wird dieses Licht sein. Jeden Weg, den ihr beschreitet, wird erleuchtet sein. Jeder Weg eurer Stärken und Sinne wird mit Licht gefüllt sein und ihr werdet vollkommen im Licht laufen. Möge Allah uns ermöglichen, unsere Verantwortung im Lichte des Taqwa gerecht zu werden. Möge Allah unsere Fehler und Schwächen verbergen und seine Gnade erweisen. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر